Figure majeure de l'Art nouveau en Autriche, Gustav Klimt est le pionnier de la sécession, un courant artistique qui rompt avec l'art académique de la fin du 19e et qui est aujourd'hui à l'honneur à la Pinacothèque de Paris. Le musée, à travers l'exposition Autant de Klimt, qui réunit plus de 180 œuvres emblématiques de cette époque, démontre comment le fils d'un orfèvre a attiré les regards du monde entier sur la scène artistique viennoise au début du XXe siècle. Also Gustav Klimt war in einer sehr traditionellen Künstlervereinigung, die hieß also Künstlerhaus. Und er hat dann überlegt, dass die künstlerischen Strömungen immer traditioneller werden. Also man ist nicht in die Richtung der Avantgarde gegangen. Viele Künstler sind nach Paris gereist und haben gesehen, was in der großen, weiten Welt an Kunst passiert. Und Klimt dachte, dass man in Wien inzwischen sehr rückschrittlich ist. Also nicht mehr eher vergangenheitsorientiert als vorwärts gedacht hat. Und dann gab es einen Freund von ihm, das war Karl Moll, also ein Künstler, der auch ein Kunstmanager war. Und der hatte die Idee, eine neue Künstlervereinigung zu gründen. Und diese Künstlervereinigung nannte man Vereinigung Bildender Künstler Österreichs. Diese Künstlervereinigung benötigte natürlich bald ein Gebäude. Und deswegen hat man beschlossen, mit Sponsormitteln und mit Förderungen des Staates, des Kaiserhauses, ein Ausstellungsgebäude zu gründen, zu errichten. Das war die Sezession. Und es ist eben sehr überraschend, dass die Sezession hat also nicht österreichische Kunst ausgestellt, ich rede jetzt von den ersten 3 Jahren, sondern die Sezession hat sich konzentriert auf internationale Kunst. Und so mag es überraschen, dass die allererste Ausstellung, in der ganz Österreich erwartet hat, dass jetzt Gustav Klimt und viele andere österreichische Künstler ausstellen, dann plötzlich enttäuscht wurden, weil das Einzige, was gezeigt wurde, war vornehmend der belgische Symbolismus. C'est en 1902 que le Palais de la Sécession met pour la première fois sous les projecteurs les artistes viennois lors d'une exposition historique dédiée à Beethoven. Klimt y présente une de ses œuvres majeures, sa célèbre frise Beethoven de 22 mètres de long et dont l'original orne aujourd'hui le célèbre bâtiment. Elle témoigne d'un art nouveau, un art total en fusion avec les arts décoratifs qui deviendra le style singulier du maître. Ich werde immer wieder gefragt, was ist das Besondere an Gustav Klimt? Nun, das ist leicht zu beantworten, weil Gustav Klimt war kein Maler. Gustav Klimt war ein Kunstgewerbler. Er ging nicht in die klassische Malschule, sondern er ging in die Kunstgewerbeschule und hat gelernt, wie man skulptiert, wie man Bücher macht, wie man Poster entwirft und natürlich auch, wie man malt. Aber im Grunde genommen ging es ihm um das Kunstgewerbe. Das war das Entscheidende. Und nachdem sein Vater ein Goldschmied war und ein Ziseleur, war ihm die Verwendung von Gold natürlich nicht fremd. Er war wahrscheinlich der einzige Künstler, der schon seit seiner Jugend mit Gold umgehen konnte. Und er kannte den Unterschied zwischen poliertem Gold, zwischen geschliffenem Gold, zwischen Rotgold, zwischen Weißgold und kannte die Anwendung. Und daher dachte Gustav Klimt eigentlich immer kunstgewerblich. Jedes seiner Bilder, wie ich das hier, die Judith, muss man sich vorstellen, das ist gemaltes Kunstgewerbe. Es ist eigentlich ein gemaltes Relief. Und wenn man sich dieses Bild hier ansieht und das auch mit dem Beethoven-Fries vergleicht, der auch hier in dieser Ausstellung zu sehen ist, dann wird man merken, wie sehr dieses Werk vom Kunstgewerbe durchdrungen ist. Letztlich ist alles, was Klimt malt, ein Relief. Und zwar ganz besonders, wenn er sich mit Gold oder mit edlen Materialien auseinandersetzt. La technique de Klimt est donc facilement identifiable, tout comme son sujet, la femme. Après l'éclatement de la sécession en 1905, l'artiste produit un grand nombre de portraits féminins dotés d'un pouvoir érotique indéniable, puis des paysages au lyrisme affirmé qui annoncent la naissance de l'expressionnisme et la fin du style décoratif.